Es geht weiter mit Let's Play Minecraft, Staffel 2. Ich bin gestern ein bisschen fleissig gewesen, also fleissig, naja, wenn ich fleissig gewesen wäre, hätte ich noch Folgen aufgenommen, aber ich habe ein bisschen weitergemacht. Als Erstes habe ich gerade einen tollen Tipp vom Andi VB bekommen, und zwar, ja, wie ihr seht, habe ich es da noch ein bisschen verschönert. Ich wollte die Viecher einsperren, aber es ist unmöglich. Die hauen mir durch die geschlossenen Türen ab und darum. Naja, ich habe da einfach noch alles mit Erde gemacht. Es sind einiges an mehr Hühnli, wie ich das gemacht habe. Zack. Zack. Wow! Normalerweise ist das eine recht geringe Chance, also es geht ja richtig gut. Zack, meine Hühnerfarm. Schön, hä? Also ich find's hure geil. Gut, was habe ich noch gemacht? Ich habe mir da eine Leiter gemacht, weil der letzte Weg, Flussweg, der letzte Kanal, der letzte Wassergraben mache ich noch nicht, einfach, dass ich da noch eine Weile lang kann hochklettern kann. Da wär's fertig. Ich habe noch einen Fehler entdeckt, den ich bei der Brücke gemacht habe. Und der altbekannte Trick, den ich auch schon im Tempel angewendet habe, wo man auch beim Gronkh wieder sieht. Ich habe angefangen, einen Rahmen zu ziehen, dass man auch am Tag kann Viecher farmen kann. Plus den Kanal da habe ich noch gemacht. Ja, und das wär's eigentlich auch schon. Also ich habe noch etwas mehr gemacht, aber das ist egal. Das ist für mein Ego-Projekt, das ich da euch dann möchte präsentieren. Das ist auch ein Ego-Projekt. Ich denke, ich werde nicht viel mit euch dort oben rumhampeln und das machen. Da bin ich mir immer noch nicht sicher, wie ich das will machen. Keine Ahnung. Auf jeden Fall bin ich mich da am Parat machen gsi für die Höhle. Ich habe ein bisschen allein weitergespielt, weil ich musste noch rendern. Half-Life. Und ja, eben parat machen für die Höhle, weil ich gerne mal Diamanten hätte, dass ich ein bisschen schneller kann abbauen kann. Und natürlich wieder Eisen, auch das wird langsam knapp. Ja, jetzt machen wir einfach noch rasch einen Kompass, dass ich wieder rausfinde. Ich habe, glaube ich, eben keinen mehr gerade. So. Ich wollte sagen, wieso geht der nicht? Das Essen habe ich. Schwerter habe ich. Dieses und jenes habe ich. Ja, Schaufel habe ich ein bisschen zu viel für eine Höhlenbesichtigung. Aber das ist auch egal. Und ich habe gerade gedacht, wir gehen mal die dann. Wow, den habe ich vergessen. Da hat sie ja. Ui, das habe ich auch noch vergessen, ja. Ich habe den Rahmen nämlich vorher in der Nacht gemacht und was morgen noch gekommen ist. Wo der Morgen gekommen ist und wo fertig gerendert worden ist, habe ich dann gewechselt. Habe ich wollen wechseln. Hey! Komm ich hoch? Gut. Dios mio. Ah, das Gras runterwachsen habe ich euch nicht gezeigt. Egal, wenn wir zurückkommen von der Höhle, wird das sicher schon fortgeschrittener sein, als ich es letztes Mal gesehen habe. Aha, ein Ei. Wow. Ey, die Lags, die ich heute habe, ich sage es euch. Das ist nicht mehr normal. Ja, das Grösste, das Erste, was mir begegnet, ein Creeper. Dort habe ich, glaub ich, auch wieder etwas gesehen. Ah, so ein. Gut. Gehen wir gerade das fröhliche Eingemachte. So. Gut. Ja, ein bisschen Kohle bräuchte ich auch langsam wieder. Und für Diamant bin ich recht weit oben, aber das ist mir eigentlich egal, solange ich einfach noch genug Eisen habe. Ja, ich bin nicht so ein diamantengeiler Siech. Es wäre schon toll, aber. Naja, es geht auch ohne, sage ich immer. So, der erste Pickel ist schon kaputt. Das war natürlich auch kein neuer gewesen. Ja, einfach mal weiter runter. Dort unten sehe ich schon wieder mehr Eisen. Da tönt es nach Spinneli. Ah. Entschuldigung. So. Ah, ça me plaît, ça me... Oh. Die tönt so nicht, das gefällt mir einfach nicht. So. Das machen wir noch weg, weil ich da mehr Eisen gesehen. Ich würde jetzt mal auch noch behaupten, wenn ich da den Sand wegnehme, ja, Logo kommt Wasser rein. Da ist sie ja, hoi. Ah. Hey. Dreckige Legs. Ich höre gerade noch einen Bogen. Also einen Bogenschütz. Ich weiss nicht, ob er da den Bogen am Spannen ist oder was er da für Geräusche macht. Ob das seine Sehnen sind die dabei. Hahaha. Was für Sehnen. Ja. Geht nachher mehr runter. Hey, die Schritte machen mich ganz wahnsinnig überall. Aber ich weiss ja, dass es oben dran ist. Und ich weiss natürlich nicht, ob es schon Nacht ist. Es könnte gut sein, ich bin eher am Abend rein. Wir haben zwar auch nicht mehr den Sonnenstand angeschaut, aber das ist doch egal. Wow. Da hätte man gut können einen Creeper vor die Nase gumpen. Du. Ist mir heute auch schon passiert beim Kanalgraben, darum habe ich es auch auf Peaceful umgestellt. Das war mitten am Tag gewesen. Ich bin am Kanalgraben gewesen und oft mal geht einfach vor mir ein Creeper, aber BAM, tot. Ja, habe ich recht amüsant gefunden. Das Zeug ist ja nicht weit weg gewesen, zum Glück, aber egal. Es hat ein bisschen genervt. Wow, und da geht es einfach das Loch ab, oder was? Ja, los, gehen wir auch. Und wir finden nichts. Ah, doch. Immerhin etwas, he? Ein bisschen Eisen. So, oh, da habe ich Fehlbauten gemacht. He? Na, egal. Falls ich wieder mal da runter sollte gehen, kann ich es immer noch ausbessern. Ich hoffe einfach schon, dass wir da nie mehr runtergehen müssen. Never ever. So. So. Da war eben nichts mehr gewesen, also gehen wir wieder zurück. Es sind nämlich noch mehrere Abzweigungen gehabt. Boah, ein Dämonenhuhn ist noch da unten. Ah, da ist gerade wieder der Ausgang. Und im Moment bin ich sehr eiergeil, darum hole ich mir das Ei dort. Und gehe wieder in die Höhle. Aha. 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 So. Jetzt muss dann bald mal etwas essen. He? Nachher körperliche Anstrengung da. Ja, ich denke, das war mal die erste Höhle gewesen, hä? Oder hat es nicht da noch einen Weg irgendwo genommen? Ah, dort hinten hat es noch einen Weg, hä? Mal den noch gut Espionage. Und ja, eben, es tut mir leid, dass ich am Samstag auch keine Folge hochgeladen habe. Ich werde dafür gerade als erstes 2 Minecraft hochladen. Sehr wahrscheinlich. Nicht, dass ich wieder Scheiße erzähle, vielleicht vergesse ich es auch wieder. Nein, es sollte schon so sein. 2 Minecraft-Folgen. Und ja, ich habe einfach ein bisschen Zeit für mich gebraucht, für mein Game. Und die habe ich mir genommen, sonst hätte ich keine Lust mehr gehabt zum Minecraft machen. Und dann... Ja, dann schiesst es mich an, dann schiesst es euch an und sorry, so ist es einfach besser, wenn ich zwischendurch eine Pause mache. So einen Tag, 2. Die Qualität leidet dann nicht darunter von meinen Let's Plays. Ich habe es von Part 80 bis 90 gemerkt in der letzten Staffel, das hat mich angeschissen. Und ich will nicht, dass ich nochmal angeschissen muss hersitzen und Videos muss machen. Ich will die ja dürfen machen, weißt du, was ich meine? Nicht einfach demotiviert anhängen und so, jetzt nehme ich ein Video auf, weil die wollen ja schauen. Sondern ich will die Videos auch wollen machen. Ja. So ist es einfach. So werden die Videos besser, ich bin zufriedener, wenn ich geile Ideen habe, wenn etwas Cooles läuft. Ja, ihr wisst ein bisschen, was ich meine. So, 44 Eisen, das ist schon mal ganz geil. Ich höre da einen Zombie rumgrummeln. Das dort oben holen wir nachher. Wenn ich dran denke. Da ist eine Sackgasse. Du Sack! Gut. Muss ich schauen. Ah, ich habe nur 4, das wird ein bisschen schwierig. Leck, ist das dunkel da. Aber wieder mal eine geile Höhle. Sie sehen wirklich immer geiler aus. So, jetzt muss ich das halt so machen. Hoi, Eisen. Nur eins macht man so einen riesen Weg, weißt du. Unglaublich, das gemeine Eisen, wie es mich verarscht. Oh, die Härte. Einfach so ein kleiner Gang und da eine riesen Höhle dahinter. Yes! Seht ihr das schon? Seht ihr das schon dort? Gold. Zwar nicht das erste, was ich finde, aber ich kann es immer brauchen. Ich habe gerne so Schienen. Wie ihr sicher schon gemerkt habt. Schienen sind geil. Aber in dieser Höhle wird man sehr wahrscheinlich keine bauen, weil sie einfach so verwinkelt ist und es gar nichts bringt eigentlich. Oh, da kämen wir gerade in die nächste Höhle rein. Aber am Feuerschein bin ich da schon mal gewesen, irgendwo in der Nähe. Ah, okay, ja, so haben wir es eigentlich gedacht. Dann wird das dort unten die Lava sein, die unten führen geläut. Geläut. Wow, vor der Fresse durch. Du Sohn. Also wenn ihr das nicht gesehen habt, schaut bitte nochmal, es hat wirklich geil ausgesehen. So schön vor der Fresse durch. Sehr schön, dort unten ist schon die Lava, das heisst, wir sind den Diamanten ein Stück näher gekommen. Ah. Zu spät gumpelt. Mir wird sicher einmal passieren, dass ich noch verhungern werde. Eins lange für den Moment. So. Sehr schön, wie das da aussieht. Also mir gefällt es wunderbar. Überall die Verwinklungen und dieses und jenes. Also ganz geil haben sie das gemacht, echt. I'm impressed. Jö. Dann verstopfen wir gerade das Maul. Bam. Gehen wir da rauf. Wow, so geile Halle, hey. Da könnte man auch. Weißt du, wenn man so Sachen sieht, da habe ich immer grad wieder Ideen, was man da alles könnte bauen und. Ach, die Zeit, ich habe einfach keine Zeit für das. Im November habe ich dann Ferien. Dann kann man wieder mal richtig verweilen mit allen Games, die ich will gamen. Natürlich auch World of Warcraft. Es ist ein geiles Game, könnte man sagen, was ihr wollt. Dann sind ihr einfach noch nie auf das Maximum Level.